Liebe Heimatfans, ist da in meinem Garten hinter mir Vögel, die zwitschern, und das Grün, das kommt, wunderschön. Aber was soll ich euch sagen? Wir haben erfahren, dass wir nominiert sind für den nächsten Swiss Music Award. Und zwar in der Kategorie Best Group, was uns natürlich unwahrscheinlich freut. Und dass wir noch einmal so einen Stein dürfen heimnehmen, das liegt natürlich jetzt an euch. Denn wir können das selber nicht beeinflussen. Darum stimmt ab und ich kann euch eins garantieren: Wenn wir diesen Stein dürfen und können in Empfang nehmen, dann tätowieren wir diesen Stein genau, Moment. Hier auf mein noch freie Wadli. Also, darum stimmt ab. Und wie ihr könnt abstimmen, das findet ihr hier unten am Video. Dort ist die Anleitung dazu. Also, wir von Heimweh, wir zählen auf euch, dass wir noch einmal so einen Stein dürfen in Empfang nehmen.